Schnarchen kann zu erheblichen Herz-Kreislauf-Erkrankungen führen, da wichtige Organe nicht ausreichend mit Sauerstoff versorgt werden. Schnarchen kann nicht nur eine Geräuschbelästigung sein. Man spricht von krankhaftem Schnarchen, wenn die Einengung der oberen Atemwege so stark ist, dass es zum Stillstand des Luftstroms kommt. Da der erholsame Tiefschlaf fehlt und lebenswichtige Organe ungenügend mit Sauerstoff versorgt werden, steigt das Risiko, Herz-Kreislauf-Erkrankungen zu bekommen. Wenn die Atemaussetzer, auch Apnoe genannt, länger als 10 Sekunden dauern und öfters als 20 Mal in der Stunde auftreten, sollte man therapeutisch tätig werden. Es gibt als Therapiemöglichkeiten die Überdruckbeatmung mit Maske sowie operative, meist schmerzhafte HNO-Eingriffe. Eine angenehmere und schnellere Lösung können wir als Zahnärzte mit der Protrusionsschiene Anti-Schnarchschiene anbieten. Bei jedem Patienten werden nach klinischer und instrumenteller Funktionsanalyse zunächst Abformungen von Ober- und Unterkiefer zur Modellherstellung genommen. Darauf folgt eine Bissregistrierung mit vorgeschobenem Unterkiefer. Während des Tragens der Schiene in der Nacht wird durch einen speziellen Haltemechanismus der Unterkiefer zusammen mit der Zunge nach vorn gehalten, wodurch das Schnarchen behoben wird. Ich empfehle Ihnen, verbessern Sie Ihre Lebensqualität. Sie haben es selbst in der Hand. Fragen Sie uns, denn Schnarchen muss nicht sein.